Seht ihr? Bier ist teuflisch. Ich sage nicht, ich hab's euch gesagt, Mann. Aber ich sage Folgendes. Ich hab's euch gesagt, Mann. Der Transport von Bier ist harmlos. Was das betrifft, seid ihr im Limit. Aber das Limit für den Schmuggel von Ausländern über die Grenze habt ihr eindeutig überschritten. Wie hoch ist denn das Limit dafür? Wir hatten bloß einen Ausländer. Das Limit ist 0, du Schnarchhahn. Was wollt ihr in Kanada? Was wollt ihr in Kanada? Was haben Sie in Kanada zu tun? Was haben Sie in Kanada zu tun? Welchen Grund hatten Sie für Ihren Besuch in Kanada, Welchen Grund hatten Sie? Maul halten! Ja, aber das Bier bekommt ihr nicht zurück. Und jetzt? Verlasst Kanada, bitte. Verlasst ihr doch Kanada, bitte. Los, verzieh dich!